Scheiße, ich bin zu schnell gefahren, da darf man bloß 60. Scheiße, scheiße, scheiße. Jetzt reg dich net auf, Rudi. Schatzele, das kriegen wir schon. Sie wissen schon, dass man da bloß 60 fahren darf? Okay. Sie sind 80 gefahren. Wirklich? Du bist so ein Riesenrindviech. Sag einmal, kannst du keine Schildel lesen, du Klöffi? Zeigen Sie mal den Führerschein. Wo hab ich jetzt den? Das ist wieder typisch. Merk dir halt einmal, wo du dein Klump hitust, du Trottel, du. Da ist er doch. Sieh, der ist der größte Chaot, was umeinander rennt. Lieber Gott, warum hast du mich mit diesem Versager da gestraft? Ja, beten hilft Ihnen jetzt auch nichts mehr. Beruhigen Sie sich und hören Sie mit Ihren Beleidigungen auf. Beleidigen? Ja, der merkt doch gar nicht, wenn man ihn beleidigt. So brunzfacki dumm, wie der ist. Jetzt seien Sie staad. Der Mann kann einem fast leid tun. Leid. Mitleid ist das Einzige, was der noch erregen kann. Der Dodel, der Vertrottelte. Na, hören Sie auf jetzt. Ihre Beschimpfungen, die muss ich mir nicht anhören, gell? Ja, Sie sollten's einmal hören, wenn sie richtig loslegt. Ja, Sie, Ihnen kann das ja egal sein. Sie sind nach 10 Minuten wieder weg. Aber ich, ich bin Tag aus, Tag ein mit dem Lorms wieder beieinander. Und jetzt rauscht der Dorkaff mit Tempo 100 durch eine 30er-Zone. 80, gell? Lediglich 80 ist er gefahren durch eine 60er-Zone. Ja, ja, gell, da kriegt er auf einmal ein Temperament. Aber daheim im Bett, da wird er mir wieder zum Fußgänger. Da schlaft er mir mittendrin ein, der alte Datterer. Also Ihre Bettgeschichten, die interessieren mich überhaupt nicht. Schauen Sie, dass Sie weiterkommen. Der arme Mann. Mann? Ein leere Hosen ist er. Fahren Sie. Danke, Wiederschauen. Also der arme Teufel ist gestraft genug. Das hat doch wieder wunderbar geklappt. Ich war so gut wie noch nie, gell? Sag danke. Was ist denn los? Also das mit dem alten Datterer, das hätt's nicht unbedingt braucht. Geh, Rudi, das war doch nicht ernst gemeint. Aber sehr überzeugend. Sei mir nicht bös, aber nächstes Mal lasst mich bitte einfach mei Straf zahlen. Gut.